Damit willkommen zurück bei Wild Thing und einer Top 5. Ja, kein Scheiß, eine Top 5 für euch. Und zwar hatten wir sehr lange nicht mehr eine überhaupt. Und das kam letztens in den Kommentarspalten hier an dem Kanal ja zufällig mal auf. Und dann kam der Nutzer, der sehr treue und nette Nutzer, LoneWolf668, auf die Idee, macht doch eine zu Top 5 Falkenbach. Gesagt, getan. Top 5 Songs, die besten Songs von Falkenbach, gesagt, getan. Ich habe mir echt viel Mühe gegeben und die alle Alben nochmal rauf und runter gehört. Eine absolut, absolut geile Band. Das sind alle Alben in chronologischer Reihenfolge. Und dann dachte ich, okay, das machst du auf jeden Fall. Der LoneWolf668 hat seine Liste mir auch mitgeschickt. Die werden wir im Anschluss natürlich auch noch erwähnen. Wer Falkenbach erstmal nicht kennt, das ist eine deutsche, ja, letztlich die deutsche Antwort auf Bathory, würde ich so sagen, stilistisch Black Viking Metal, ein Mannprojekt, ich meine hier aus Düsseldorf, also sondern noch aus der Gegend und eine Band, die jetzt nicht übertrieben viele Alben rausgebracht hat. Ich glaube, das ganze Projekt wurde schon Ende der 80er gegründet und das hier sind Tatsache alle Full-Length-Alben, die herausgekommen sind. Es sind gar nicht so viele, aber wie gesagt, der macht das so nach eigenem Tempo, gefällt mir sehr gut. Dadurch sind die Alben aber alle von sehr, sehr hoher musikalischer Qualität. Und dementsprechend gibt es da auch sehr viele Hits, sehr viele gute Songs auf den Alben. Und was dann halt natürlich eine Top 5 Songs von Falkenbach, ja, nach sich zieht. Und zwar, wie gewohnt, fangen wir von hinten an. Auf Platz 5 bei mir der Song Vanadies. Vanadies vom Ock. Ja, mit den Albumtiteln habe ich nicht so. Hier, von diesem Album. Ock Neffner Tüsbar Tü Album. Das ist der, der Opener des Albums. Ein absolut, absolut geiler Song. Folkloristisch. Ja, auch ein würdiger Opener dieses Albums. Das Album hat auch ein paar andere gute Stücke in petto. Das ist jetzt auch das dritte Album von Falkenbach. Und hat einfach auch einen Refrain, der im Ohr bleibt. Also ich finde, Vanadies ist einer der ganz, ganz großen Falkenbach-Songs. Auf Platz 4 dann Walhall. Walhall ist auf dem zweiten Album. Das heißt, jetzt kommt es wieder mit den Dingens. Das zweite Album heißt Magni Blandim Ok Megin Triri. Ich nehme immer nur das erste Wort, das Magni-Album. Fällt mir deutlich leichter. Aber das ist auf dem zweiten Album Walhall der Song. Ein absolut, absolut geiler Song mit einer tollen Atmosphäre. Gerade das zweite Album auch, muss ich dazu sagen, ist ein sehr, sehr, sehr starkes und wenn nicht sogar das Beste des Albums, der ganzen Diskografie. Aber ich finde, Walhall ist einer der ganz, ganz besonderen Songs dieses Albums. Macht einfach eine Menge Spaß, bleibt irrsinnig im Ohr und hat eine ganz tolle Melodie. Also es ist wirklich ein grandioser Song. Auf Platz 3 dann vom Here Riding the Fireblade Album, das ist dieses hier, der Song Heralda. Heralda, der auch mit einer Melodie und einer Komposition, einer Tragik letztlich auch, daherkommt, die seinesgleichen sucht. Also Heralda ist einfach, das ist ein Song, der geht unter die Haut und der steht auch irgendwie musikalisch repräsentativ für Falkenbach, finde ich. Auch mit einer super Melodie, mit einer super Atmosphäre. Ein absolut, absolut grandioses Lied vom Heralding the Fireblade. Auch unter Falkenbach-Fans, glaube ich, eins der beliebtesten Alben. Es ist so das vierte Album, das drittletzte. Wie gesagt, 7 sind es an der Zahl, es sei denn, ich habe wieder irgendwas richtig verkackt beim Recherchieren, durchaus möglich. Aber das Heralding the Fireblade gilt auch als eins der stärksten Alben, hat eine Menge richtig, richtig guter Songs. Dazu aber später noch mehr. Aber vorerst dann auf Platz 2, jetzt wird es spannend, finde ich aber einer der stärksten Falkenbach-Songs vom aktuellen, vom ASA. Das ist 2013, meine ich, erst rausgekommen, das ist das letzte Album, es wird langsam mal wieder Zeit, eins rauskommt. Everrun ist der Song und Everrun haben die damals auch, also der auch als Single vorab rausgebracht, ist letztlich eine Art Akustiknummer, also wenn man jetzt einfach mal einen populären Vergleich ziehen wollen würde, ist Everrun irgendwie ja die Powerballade, das Heart of Steel von Falkenbach.
der Vergleich hängt an allen Ecken und Enden, aber nur, um jetzt nochmal den Begriff des der Powerballade zu verstehen, fängt akustisch an, wie viele Songs bei Falkenbach, und hat überhaupt gar keinen von diesem harschen Gesang. Also Falkenbach benutzt gerne den Black-Metal-Gesang, aber auch den folkloristischen, und das macht halt die Symbiose. Der verzichtet voll und ganz auf den Black-Metal-Teil, ist dadurch sehr folkloristisch, der Refrain ist von der Harmonie einfach... Es ist einfach ein Träumchen. Everrune ist ein Träumchen. Und das vom aktuellen Album habe ich damals gekauft, als es rauskam. Asa hat eine Weile gebraucht damals, um zu kommen. Aber Everrune ist einfach ist ein Song sondergleichen. Wirklich. Also die meisten Bands würden sich Finger abschneiden, um mal einen so einen Song zu schreiben. Da bin ich mir echt sicher. Everrune geht einfach um die Haut. Ein echter Vollblut-Hit. Ist einfach so. Und auf Platz 1 dann... Platz 1 ist dann ebenfalls vom schon erwähnten, jetzt hänge ich wieder, Magni Blandin Ok Megintiri Album, der Opener, When Gjallarhorn Will Sound. Das ist einfach, wie ich finde, der epische Falkenbach-Song schlechthin. Also ich finde auch der repräsentativste Song von Falkenbach und auch der Hit. Also ich meine, es ist so ein bisschen deren Fear of the Dark, also einfach von der Größe. Das ist der Song, den man von Falkenbach am ehesten kennt. Und das halt auch mit Recht, nicht wie bei Iron Maiden Fear of the Dark. Denn der hat alles, was Falkenbach ausmacht. Der hat den folkloristischen Part, der hat die Epik, die Größe, aber auch den Black-Metal-Part, das Böse, das Atmosphärische. Es hat einfach alles. Und dann dieses Thema mit den Gjallarhörnern. Es ist einfach ein Song, der alle Black-Viking-Metal, diese Fusion des Sounds halt mögen, begeistern müsste. Und wenn nicht, dann haben die in diesem Genre irgendwie auch nichts zu suchen. Und das ist halt meine Top 5. Also auf Platz 5 Vanadis, auf Platz 4 Valhall, auf Platz 3 Heralda, auf Platz 2 Everrune und auf Platz 1 When Gjallarhorn Will Sound. Welche Songs noch knapp verfehlt, die möchte ich euch nicht vorenthalten, knapp verfehlt meiner Top 5 entgangen sind, ist Havamal. Aber mal auch vom, ich meine, es ist hier Riding the Fireblade, genau, und As Long as the Wind Blow, der kommt vom, As Long as the Wind Blow, vom Of Nefka Tüspor-Tü Album, vom dritten auch. Das sind auch Songs, die bei mir noch, wo ich echt, da musste ich echt, zwischen den 7 Songs musste ich dann so am krassesten wählen, und die beiden sind halt rausgeflogen, was bei mir jetzt relativ offensichtlich ist. Vom ersten Album ist nichts dabei. Ich finde, das ist gut, das trifft auch schon den Falkenbach-Sound, aber ich finde, die Hitdichte ist noch nicht so groß beim ersten, und es klingt noch so ein bisschen auf der Suche nach dem Sound. Es ist ein geiler Einstieg, aber in den späteren Alben sind Falkenbach deutlich gefestigter im Sound und im Songwriting, und da fällt halt für mich das End There mit Ricky Farah, das erste Falkenbach-Album, etwas raus. Was jetzt auch nicht dabei ist, kein Song vom Theorida, das vorletzte Album, wo ich finde, da fehlt ein bisschen die Kreativität im Songwriting. Das ist wirklich so das hitloseste Album, das ist trotzdem gut. In Flames zum Beispiel ist ein Song, mit dem kann man eigentlich arbeiten oder so. Aber im Gegensatz zu dem, was andere Alben dann zu bieten hat, fällt das Theorida einfach etwas ab. Finde ich zumindest. Wie ich finde, und das habe ich schon erwähnt, das allerstärkste Album ist einfach das zweite. Magni Blandin Ok Megintiri, bald kann ich's. Und Heralding the Fireblade, dicht gefolgt. Ich finde auch das aktuellste sehr, sehr gut, muss ich ganz klar sagen. Aber ich finde, dass die beiden machen da schon das Rennen. Also Heralding und das Magni. Und das sind schon auch die stärksten Alben. Was bei mir auch dann relativ offensichtlich wurde, als ich mir die Top 5 auch vorgenommen habe, ich mag schon auch die sehr folkloristischen Parts. Ich mag auch die Sachen, wo er viel clean singt. Weil ich finde, der hat eine sehr schön eigene Stimme. Ähnlich wie bei Quarton, dem du auch immer raushörst. Ist ja kein großer Sänger, also Quarton meine ich. Und so hat auch der Typ von Falkenbach eine sehr
eigene Stimme, eine wiedererkennbare Stimme, und ich finde, der Sound profitiert sehr davon, dass er halt diese geile, cleane Stimme auch hat. Und da, wo die Songs ja sehr stark davon geprägt sind oder auch von dem Zusammenspiel zwischen dem cleanen Gesang und dem Black Metal Gesang, finde ich, werden Falkenbach für mich am stärksten, weil der halt dieses Folkloristische einfach auch wirklich, wirklich gut bringen kann. Deswegen ist meine Top 5 dann so geworden, wie sie geworden ist. Und deswegen vermutlich auch Everrun auf Platz 2, weil der Song ist einfach ja sehr stark davon geprägt. Da ist er wirklich am cleansten unterwegs und hat dabei dann halt vom Songwriting auch einen echten Hit in petto. Ja, so viel auf jeden Fall zu meiner Top 5. Ich hatte schon angekündigt, die Top 5 von Lone Wolf 668 möchte ich euch auch nicht vorenthalten. Auf Platz 5 ist bei ihm auch Vanadis. Da sind wir uns auf jeden Fall einer Meinung. Ganz spannend, bei ihm war auf Platz 4 auch vom ersten Album nämlich Tatsache ein Song, und zwar Into the Ardent Awaited Land. Finde ich, kommt gar nicht so krass raus. Der Song ist kein schlechter, aber finde ich, hätte in meiner Top 5 nichts zu suchen. Da wären viele, viele Songs vorher gewesen. Aber gut, Geschmäcker sind verschieden. Auf Platz 3 war dann der von mir schon erwähnte As Long As The Wind Blow Song vom Ognefna Tysbaty Album. Kein schlechter, ist bei mir in der engeren Auswahl gewesen. Bei ihm auf Platz 3 kann ich dann auch verstehen. Auf Platz 2 ist dann bei Lone Wolf 668 auch das Gjallarhorn. Ich finde, der gehört auch einfach in den Top 5. Ob es jetzt Platz 1 sein muss, sei dahingestellt. Aber also der Song hat es einfach verdient. Das ist der Überhit, das ist der Falkenbach-Song vom zweiten Album, der den Sound widerspiegelt. Der gehört einfach hin, deswegen auf Platz 2. Und dann auf Platz 1, relativ überraschend finde ich, Towards the Hall of the Bronzen Shield. Der ist auch vom zweiten Album. Wie ich schon sagte, ich finde, das ist das Stärkste. Ich finde auch Valhalla und das Gjallarhorn deutlich, deutlich stärker, allein auf dem Album. Und dann noch, weiß ich nicht, Heralda ist viel, viel stärker. Und ich finde auch selbst Vanadis besser. Also es bleibt natürlich immer ein Stück weit, eine Geschmacksfrage, aber ich finde halt Towards the Hall of the Bronze Shield, der ist mir ein bisschen zu stumpf dann, aber so sind Geschmäcker verschieden. Das war auf jeden Fall meine Top 5 zu, die besten Falkenbach-Songs. Wenn ihr die Band noch nicht kanntet, aber auch auf Black Metal gepaart mit folkloristischen Elementen, germanischer Folklore, auch mögt, dann kommt ihr an dieser Band nicht vorbei. Wenn ihr Bathory mögt, kommt ihr an dieser Band nicht vorbei. Falkenbach, finde ich, aufgrund des Solo-Projekts und jetzt auch nicht der Masse an Alben, hat viel, viel, viel mehr Sichtbarkeit verdient. Vielleicht ist das jetzt ein Anreiz, euch mal das zu geben. Vielleicht auch anhand dieser Top 5, weil man hat ja dann doch auch so eine Vorauswahl an Empfehlungssongs. Meine Top 5 habt ihr, die von Lone Wolf 668 habt ihr auch. Vielen, vielen Dank auf jeden Fall nochmal für die Idee. Es kam ja noch eine zweite Top 5 Idee auf, die werde ich natürlich auch noch machen, aber erst kam jetzt Falkenbach. Ja, und jetzt seid ihr natürlich da draußen gefragt, wie findet ihr Falkenbach? Wie seht eure Top 5 da draußen aus mit den besten Falkenbach-Songs? Ich glaube, es ist doch eine Band, die eine große Fangemeinschaft hat, die aber halt aufgrund fehlender Bühnenaktivität nicht so viral ist. Aber ich glaube schon, dass man da draußen zu Falkenbach viele Meinungen findet, und deswegen bin ich sehr gespannt, wie sieht eure Top 5 aus? Haut mal eine raus, Top 5 Falkenbach-Songs von euch, da bin ich sehr gespannt, da gehe ich gerne in den Diskurs, und es ist auch ein bisschen immer die Frage, was magst du an Falkenbach? Insofern, bei mir sind es dann doch das Zusammenspiel von folkloristisch zu Black Metal, vor allem auch die cleanen Parts, aber so ist es ja bei jedem verschieden. Ja, haut einen raus, kommentiert fleißig, ich werde immer darauf reagieren, vielleicht sammeln wir das auch mal wieder im Thread, und dann bleibt mir nur zu sagen, vielen Dank fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal, ciao, ciao!